Hallo, dieser Laptop ist ein Acer Nitro VN791G, die erste Generation Nitro. Es geht nicht mehr an. Jemand hat leider schon reingeguckt. Es ist immer so traurig, solche Beschädigungen zu sehen. Also hier, jemand hat vermutlich mit Schraubenzieher gearbeitet. Also dieser Rand wird nie wieder gesund aussehen. Wenn man etwas mehr bastelt, ist es empfehlenswert, diese einfachen Kunststoffwerkzeuge zu benutzen. Es gibt davon unzählige verschiedene Varianten und es sind so billig, Centbeträge, dass daran sparen lohnt sich einfach nicht. Oder wenn man nur so zu Hause ein Gerät öffnen will, einfach an eine alte Plastikkarte greifen und dann so kann man diese unschönen Beschädigungen vermeiden. Aber okay, schauen wir, was passiert mit diesem Laptop. Wie immer erst ans Labornetzteil anschließen. Und es geht sofort aus. Das heißt, wir haben wieder einen Kurzschluss. Okay, ich öffne das Gerät, dann machen wir weiter. Okay, erstmal nichts Auffälliges zu sehen. Ich nehme das Mainboard raus. Also was schon auffällig ist, dass diese Kunststoffrand
oder Folieabdeckung hier schon so hart vom Hitze geworden, dass man das nicht in ein Teil entfernen konnte. Das heißt, dass hier etwas sehr schön heiß geworden ist, absolut steinhart. Und was auch zu sehen ist, dass hier rund um diese MOSFET zur Stromversorgung von Grafikchip gehört, rundum etwas lila Verfärbung zu sehen ist. Ich weiß nicht, ob das unter dem Mikroskop auch so zu sehen wird. Kaum. Aber jetzt schon. Ich meine diese Verfärbung hier. Diese MOSFET ist nicht so heiß geworden, ist auch keine Verfärbung zu sehen, aber hier kann man schon ahnen, dass da etwas passierte. Aber erst einmal nicht so schnell voran. Sondern wie immer folgen wir der Strom. Also hier kommt die Strombuchse angeschlossen. Aber 2 mal 3 Beinchen, davon 3 soll Minus sein. Diese 3, 1, 2, 3 und die andere 3 positiv. Da haben wir noch keinen Kurzschluss. Dann kommen wir zu der ersten und die zweite MOSFET. Sehen wir, ob hier etwas Probleme zu messen ist. Hier natürlich noch nicht. Dann nach der ersten MOSFET auch nichts. Zweite MOSFET, Eingang, Ausgang. Hier haben wir schon etwas Problemchen. Und nach der Current Resistor ist zu erwarten, dass hier schon wirklich nicht alles in Ordnung ist. Schauen wir mal, ob eine von den 2
MOSFETs beschädigt ist. Nichts, das ist sehr schön. Und hier, wo die diese Verfärbung gefunden haben, schauen wir mal, ob diese MOSFET hier etwas Problemchen hat. Da ist es nicht wirklich ausmessbar, weil die zwei sind ja im Zusammenhang. Also wenn der eine kaputt geht, und die andere misst man auch gleich Fehler. Und hier das gleiche Ergebnis. Ich würde erstmal an diese MOSFET tippen. Und ohne weiteres löte ich mal diese aus. Ich könnte hier auch wieder das Wärmebildkamera nutzen. Aber diese Probleme ist so häufig auf diesem Mainboard, dass es wäre keine Überraschung, wenn wirklich an diesem MOSFET unsere Fehler liegt. Und jetzt schauen wir mal, ob unser Problemchen verschwunden. Ja, hier ist kein Fehler. Und jetzt unsere MOSFET, das ist so ein Dual-MOSFET. Und ja, wir haben unsere Übeltäter gefunden. Ich muss nur noch ausfinden, in welchem Fach diese MOSFET habe.
12. So. Hier das neue Stück. Das ist die FDMS 3600 namens MOSFET. So, es reicht.
Also hier dürfte kein mehr Kurzschluss haben. Und ist es genau so, wie man erwartet. Und jetzt kurz mal testen, ob da wirklich keine Probleme mehr haben. Und ja, kein Kurzschluss mehr. Und es sollte auch schön auf Einschalttaste reagieren. Super, aber nicht mehr ohne Kühlung. Okay, zum Probieren reicht das schon so. Ich hoffe, es wird schon funktionieren. Strom nimmt er schon auf und geht etwas runter. Super. Und das wollten wir erreichen. Wunderbar. Noch ein Nitro gerettet. Also das war's für dieses Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.